Wind im Lagerfeuer ist ein Gedicht, das sich im Laufe der Jahre stark verändert hat. So viel ist für die, die es studiert haben, eindeutig. Allerdings ist nicht bekannt, wie stark es verändert wurde oder warum. Viele Gelehrte glauben, dass die Veränderungen die Entwicklung der Sprache und die Erfindung moderner Stilmittel widerspiegeln. Auch über die Geschichte dieses Gedichts ist nicht viel bekannt, obwohl viele glauben, dass es eine Beziehung zu den Schöpferrassen von Faerûn haben muss. Andere spekulieren, dass es als Ode von einem Anhänger einer alten Religion geschrieben wurde. Die bekannte, in Niewinter gesungene Version lautet wie folgt: Wenn du zitterst im Kalten und Dunklen, schau ins Feuer und sieh seinen Funken. Mein Auge, das über dich wacht. Wenn du wanderst in die windesheulenden Klauen, höre jenseits des Wolfes jaulen. Mein Lied, das zu dir kommt. Und hast du dich erst im weglosen Schnee verirrt? Sieh oben, wo der Adler durch die Lüfte schwirrt. Mein Stern, der für dich leuchtet. In tiefer, dunkler Mine oder auf einem bröckelnden Gipfel, höre meine Worte der Liebe, meine Gedanken, die mit dir sind. Du bist nicht verlassen, du bist nicht vergessen. Der Norden kann dir nichts anhaben, der Schnee kann dich nicht begraben, denn ich bin bei dir. Faerûn wird wärmer werden und die Götter werden lachen. Aber o mein Lieber, wache gut über dich, denn all das kann noch lange auf sich warten lassen.